السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي التعليمية كور دالمون دوزيام اس تروازيام اس. كنا شفنا في لا ديرنيير فيديو دي كونيوغاسيون داغ starken Verben sein und haben und die schwachen Verben kommen und wollen. شفنا بلي دي schwachen Verben ne se changent pas, des starken Verben se changent. Aujourd'hui نبداو دي schwachen Verben اللي غنن كما قلنا في لا ديرنيير فيديو عندنا داغ ستان فوكال ne se change pas. Donc نور دي اندونغن اي اس تي تي اي ان تي اي ان. دونك هنايا نحيو برك اي ان تاع الانفينيتيف ونحطو داغ شتان فوكال لو راديكال ليرن. Aber es gibt Ausnahmen. Die Verben auf S, SZ und C wird nur ein T angefügt. Donc هنايا statt ein ST nur ein T angefügt. Au lieu de mettre ST on met T directement. On ne peut pas mettre هنايا deux ST. كنا شفنا هايسن في لا ديالوج الاخرانيه هايسن قلنا بلي هي دوز اس 7 هي دوز اس دونك اون بو با ماتر 3 اس سي هنايا اس سي هنايا نديرو ديريكتومون ان تي اون بو با ماتر اس تي دونك هنايا دي فيربن اوف اس 7 سي in der zweiten Person Singular اللي هي تو in der zweiten Person Singular statt ST nur ein T angefügt. هذه دي schwachen Verben سي سامبل. دونك هنايا قلنا ليرنن دي كنا درنا كومن فونن هادو كامل نحطو ديريكتومون داغ شتان فوكال ونزيدو دي اندونغن. نشوفو دي starken Verben. Die starken Verben, ich habe Ihnen lesen, essen, fahren, laufen, nehmen als Beispiele gegeben. Donc, ich lese, du liest, sie es liest, wir lesen, ihr liest, sie und sie Höflichkeitsform lesen. Qu'est-ce que vous remarquez ici? Das Verb lesen. هنا remarquez بلي das Verb lesen schwach régulier في كامل les pronoms personnels sauf in der zweiten Person Singular in der dritten Person Singular. Donc هنايا عندنا die starken Verben ändern den Stammvokal in der zweiten und der dritten Person Singular in der zweiten und der dritten Person Singular. Donc هنايا عندنا statt هنايا اي نحطو اي او et devient e. Donc هنايا tu liest, RZS liest. Das verbe essen, ça veut dire manger. Lesen, c'est le verbe lire. Essen, c'est le verbe manger. La même chose. عندنا هنايا nur in der zweiten und dritten Person Singular ändert der Stammvokal e devient i. Fahren, c'est le verbe conduire, toujours. هنايا in der zweiten und dritten Person a devient a umlaut. Donc ich fahre, du fährst, es fährt, wir fahren, ihr fahrt, sie und sie Höflichkeitsform fahren. Das Verb laufen, ça veut dire marcher. Ich laufe, du läufst. Donc هنايا a toujours تولي a umlaut. Ich laufe, du läufst, es läuft, wir laufen, ihr lauft, sie und sie Höflichkeitsform laufen. نعاودو. Die starken Verben ändern den Stammvokal, le Radikal, in der zweiten und dritten Person Singular. Lesen, c'est le verbe lire. Ich lese, du liest, es liest, wir lesen, ihr liest, sie und sie lesen. Donc, هذا في deuxième personne de singulier, mais troisième personne de singulier devient e. Essen, ich esse, du isst, es isst, wir essen, ihr isst, sie und sie Höflichkeitsform essen. Das Verb fahren, ich fahre, du fährst, es fährt, wir fahren, ihr fahrt, sie und sie Höflichkeitsform fahren. Das Verb laufen, ich laufe, du läufst, es läuft, sie und sie wir laufen, sie und sie, ihr läuft, Entschuldigung, sie und sie Höflichkeitsform laufen. Aber es gibt immer Ausnahmen. Donc هنايا عندنا die starken Verben ändern ihren Stammvokal in der zweiten
und dritten Person Singular. Manche Verben sind certains Verbes ändern ihren Stammvokal, non seulement der Vokal, mais aussi les consonnes qui suivent. Donc, manche starke Verben ändern ihren Stammvokal und auch ihren nachfolgenden Konsonanten. Donc, même les consonnes, toujours مع zweiten und dritten Person Singular عندنا le changement هذاك. مي هنايا non seulement هاد le e devient e, mais aussi ها نحيناها درنا دوزام مع le verbe nehmen. Nehmen, c'est le verbe prendre. Ich nehme, du nimmst, sie es nimmt, wir nehmen, nimmt, sie und sie Höflichkeitsform nehmen. Donc, iha devient e deuxième. Übung konjugiert die folgenden Verben im Präsensindikativ. Schlafen, dormir, sehen, voir, schreiben, écrire, speisen, Synonym, essen, c'est le verbe manger. Donc, lasst die Antworten in die Kommentare. Ich werde es lösen. Donc, vergesst nicht, meinen Kanal zu abonnieren und zu liken. Bis zum nächsten Video. Tschüss und auf Wiedersehen.